अस्सलाम वालेकुम and good afternoon friends. क्या हाल है आपके? ठीक ठाक हैं? Wie Sie wissen, jetzt bin ich in Malaysia. Sie können sehen, hier ist ein junger Mann, er heißt Imran. Ich besuche ihn nach 13 Jahren, genau. Er ist mein Bruder, okay, und er bleibt seit 13 Jahren in Malaysia, okay. Er spricht viele Sprachen, Beispiel, er spricht Muttersprache Urdu, Englisch, Malay, French und Beispiel Deutsch. Er spricht auch Deutsch, weil er bleibt noch Beispiel. Wie viele Jahre bleibst du in Deutschland? 2 Jahre. 2 Jahre, ja, 2 Jahre. Er bleibt in Deutschland. Danach er wohnt Beispiel in Belgium. Belgium, ne? In Belgium, genau. Und wie lange Beispiel bleibst du in Belgium? Schon 4 Jahre. 4 Jahre. Er bleibt 4 Jahre in Belgium. Danach er ist nach Beispiel Switzerland umgezogen. Wie viele Jahre bleibst du in Switzerland? 1 Jahr. Ein Jahr. Einem Jahr bleibt er in Switzerland. Danach Beispiel er ist nach Pakistan umgezogen. Und dort er ist verheiratet. Ja, genau. Und danach er ist Beispiel nach Malaysia umgezogen und jetzt ungefähr 6 Jahre, 6, 7 Jahre wohnt er in Malaysia, genau. Und wie Sie wissen, ich wohne in in Deutschland, you know, wie Sie wissen. Und nach dem 13 Jahren, ich habe mit meinem Bruder getroffen. Ne? Und Beispiel, so bitte, ich möchte Ihnen sagen, bitte vorstellen Sie bitte erst einmal. Ich habe schon lange, ich habe gelernt Deutsch, aber nicht so viel, aber ein bisschen geht. Ich kann sprechen, ich kann verstehen, nicht so viel, aber ein bisschen geht. So, ich kann sagen, was Sie fragen, ich kann sagen. Okay, so Beispiel, wie viele Sprachen sprichst du? Schon 4. 4 Sprachen, Beispiel? Beispiel Deutsch, Französisch, Urdu und hier Malay. Malay. Welche Sprache ist die schwierige Sprache, findest du? Beispiel deutsche Sprache, weil du hast viele Sprachen gelernt, ja genau. Und welche Sprache findest du schwierige Sprache? Schwierig auf Deutsch. Deutsch. Deutsch ist very, very schwer. Schwer. Hanji, weiter bitte. Aber Aber ich liebe Sprache Deutsch. Deutsch. Ich noch nicht vergessen, schon 13 Jahre. Ja. Aber in diese 2 Jahre aber ich noch nicht vergessen. ja genau. Er hat er spricht sehr gut Deutsch, versteht sehr gut. Okay, aber ich habe schon gesagt, seit 13 Jahren, er hat nicht nach Deutschland besucht und mit niemand gesprochen, aber er spricht heute, aber sehr gut spricht er. Okay, aber ich glaube, er hat alles vergessen, aber er sagt, nein, ich kann verstehen und sprechen, ja? Ja, noch nicht vergessen. Noch nicht vergessen. Und Malay ist nicht einfache Sprache oder? Ja, nicht so einfach, aber geht. Aber geht, ja? Okay. Bist du verheiratet und sprechen Sie Ihre Familie bitte etwas? Ja, ich habe schon verheiratet, schon 7 Jahre. So, ich habe 3 Kinder. 3 Kinder. Ja, bitte. Ja, ich habe 3 Kinder, 2 Mädchen und eine Junge. Einen jungen Mann. Einen jungen Mann, sorry. Ja. So, junge Mann, mein Sohn hat 7 Jahre und eine Mädchen 5 Jahre und eine Mädchen ist 2 Jahre. 2 Jahre alt, ne? 2 Jahre alt. Okay. Und sprechen Sie, Ihre Mutter wohnt auch mit dir? Ja, meine Mutter ist mit mir zusammen. Ja, leben. Zusammen leben, ja. Sorry. So, ich bin very glücklich. So, mein Bruder kommt her. So, Kommt her. Kommt her. Ja. And very glücklich für mich. Ja. Meine Liebe, ich habe etwas Beispiel Malaysia besucht. Ist ein sehr, sehr schönes Land. Und Beispiel, ich habe 3 Städte besucht und alle 3 Städte
sind sehr, sehr schöne Beispiele. Heute Sie können unseren Hintergrund sehen, Beispiel für eine schönen. Es gibt hier viele, viele Sehenswürdigkeiten in Deutschland, in Malaysia Beispiel, genau. Und ich hoffe, bitte können Sie auch etwas über Deutschland, über Malaysia sagen? Wie arbeiten die Leute hier, wie glücklich und wie zusammenleben mit anderen Beispiel Ausländern? Ja, ja, sehr schön, sehr schön. Here, Laute is auch very human being. Okay. So, so Stadt also sehr schön. Ja. Weather also very good. Sehr schön. And noch Arbeit? Arbeit ist auch geht. Arbeit auch geht, ne? Nicht so schwer, nicht so Die Leute sind freundlich hier? freundlich. Very Sehr freundlich. Okay. Also bist du sehr zufrieden hier in Malaysia? Ja, ja, ja. Freedom. Ja, bitte, was möchtest du noch sagen, mein Lieber? Für meine Leute, meine Freunde, bitte. Alles klar, meine Deutsch ist schon fertig. Ja. Okay, so ist fertig. Ja, Nicht genau. So viel, okay. Okay. Können Sie sehen, schöne Wetter? Ja. Ist, Ja, genau. viele schöne Wetter. Ja, gucken Sie bitte. Ja, Hintergrund, wir sehen hier Hintergrund. Heute sehr, sehr schönes Wetter. Es auch regnet, mein Lieber. Und ja, hallo, my dear friends. Jetzt sehen wir einen Park hier Beispiel. Es heißt Garden Park, ja. So, wir können etwas auch schönes Sachen sehen. Gucken Sie hier bitte. Aber ich weiß nicht, was man genau sagen hier Beispiel. Es ist Gamuda Garden. Der Park heißt Gamuda Gardens. Sie können sehen hier, viele Leute sind da. Man kann hier viele Sachen man kann sehen hier. Ich habe hier einen Sichermann war hier. Ich habe gefragt, man darf hier ein Video machen. Er hat gesagt, na, kein Problem, man kann machen. So, jetzt mache ich ein Video hier. Viele Leute sind da. Sie können hier Beispiel viele Asien-Leute, man kann sehen, Malaysian-Leute. Ist das wirklich sehr, sehr schönes Park. Ja, genau. Gucken Sie hier Beispiel. Ja, genau, gucken Sie, ne? Das ist, ich weiß nicht, in Pakistan die Leute Beispiel mit Hand das macht, ne? In Urdu sagen wir Sceneries, you know? It's really, wirklich sehr, sehr schön, ja? So, man kann hier auch sehen, ja? Viele Leute sind da hier, Kinder sind da, alle Leute viel genießen, mal lieber, ja genau. Das ist eine Karte für die Beispiel die Garten. Das Gamuda Gardens ist geschrieben. Es ist Gamuda Gardens, Gamuda Land. Ne? Man kann hier sehen, viele Leute sind da. Schöne Frauen sind hier Beispiel. Ja, ja. So wirklich sehr schön, sehr schön. Gucken Sie hier, Kinder spielen hier Beispiel. Kinder spielen. Malaysia ist wirklich sehr, sehr schönes Land, sehr schönes Land. Ne? Okay, mein Liebe, jetzt sehen wir Schwimmbad hier. Das ist mein Nichte Kashif, ja, und noch zwei Nichten Beispiel. Das ist, weil ja, das ist Kinder von meinem Bruder. Ja, das sind Basma, das ist Bisma, Kashif, okay. Und das ist ein Schwimmbad, gucken Sie hier bitte. Und es heute auch regnet und dort man kann sehen viele junge Leute, Jungs zum Beispiel schwimmen hier, genau. Und endlich gucken Sie hier, meine Mutter ist hier, meine Mutter ist hier. Sie möchte nicht im Video machen, so deswegen, okay. Ich habe schon gesagt, es ist wirklich heute sehr, sehr schönes Wetter. Es regnet. Kashif, wie heißt du? Kashif. Okay. Wie heißt du? Basma. Wie heißt du? Basma. How old are you, Basma? Basma. Wie alt bist du? Ja, genau. 4 Jahre alt, ne?
Alles klar, mein Lieber. So, das ist ein Schwimmbad, okay. Und, ich habe schon gesagt, gucken Sie, es ist sehr schönes Wetter heute. Es regnet und regnet so viel Beispiel. Und danke sehr. Ich habe ein Video für meinen YouTube-Kanal gemacht. Herr Imran, bitte, könnten Sie bitte etwas sagen? Und eine Nachricht für meine Freunde, für meine Studenten. Könnten Sie etwas sagen, bitte? Alles klar. Alles klar? Tschüss. Tschüss, ja, danke sehr. Danke sehr. Danke. Okay, mein Lieber, danke sehr, vielen Dank. Dann inshallah, ich habe übermorgen fliege ich nach Deutschland, inshallah. Dann sprechen wir wieder. Okay, danke sehr. Then before going, please don't forget to subscribe our YouTube channel so that you can find our upcoming videos. Have a nice time. Then see you. Take care.